Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kiddwitch zum einem Special Cut mit Meat for You. Heute haben wir ein ganz spezielles Stückchen, nämlich ein Hanging Tender. Das Hanging Tender wird auch Onglet genannt oder ganz wunderschön Nierenzapfen. Darum sagen wir Hanging Tender, weil Nierenzapfen, das sollte sich niemand essen. Und das Fleisch schmeckt also einfach ein bisschen animalischer, ein bisschen mehr nach Rind. Ich mache hier an diesem Fleisch gar nicht viel. Ich gehe das wirklich so vergrillt aus bei 150 Grad garen, bis das Stück etwa 55 Grad ist. Und dann anschneiden, salzen, mangiare. Wir machen das Stück Fleisch auf dem Gasgrill und stellen es dann auf die kleinste Stufe. Der Grill ist jetzt etwa bei 100 Grad und jetzt kommt ein gutes Stück drauf. Ich lege es jetzt auf die rechte Seite vom Grill her, weil hier ist die Hitze und es soll einfach da so ein bisschen eben schonend gegart werden. Für das wir wissen, wenn das Fleisch gegart ist, habe ich hier so einen Fleischthermometer. Überkommt man by the way auch bei Meat for You über. Ist mega gäbig, weil der lärmt. Das Fleisch ist jetzt auf die gewünschten 55 Grad gekommen und jetzt nehme ich das vom Grill, nehme den Thermometer raus. Wir arbeiten hier nicht so mit hohen Temperaturen, kann man es mit den Fingern machen und jetzt eine volle Pulle hier. Der Grill ist jetzt auf 260 Grad oben und jetzt pro Seite einfach eine Minute richtig schön angrillen. So. Wunderbar, die Grillstreifen. Nach einer Minute kommt es vom Grill. Schön verpacken. Jetzt hat das gute Stück hier dürfen ruhen und jetzt wird es auspackt und angeschnitten. Ich bin so gespannt. Ah. Möglichst quer zur Faser schneiden. Ganz, ganz dünn aufschneiden. Oh, seht ihr das? Ich muss probieren, ich kann nicht mehr schneiden. Für mich nehme ich jetzt noch ein bisschen Fleur de Sel. Das langt mir schon. Oh. Sie haben nicht zu viel versprochen, wirklich nicht. Konsistenz wirklich wie ein Filet. Schön zart. Aber ich sage euch, das hat so einen richtigen Rindsgeschmack. Das ist wirklich, man muss wirklich gerne Fleisch haben. Aber wenn man gerne Fleisch hat, dann wird man das lieben. Und wenn ich mir überlege, wie günstig das Stück ist und die Qualität, nein, dann müsst ihr hören mit Filet. Dann könnt ihr easy ein Hanging Tender, I love you, never let me go. Nachmachen, bestellen, nachmachen. Hure gut.